Liebe Mama, 9 Monate hast du mich im Bauch getragen. Meine Tritte gespürt, meinen Herzschlag gehört, hattest wahrscheinlich 100 Fragen, wie alles wird, wie ich aussehen werde und wer ich bin. Und dann war der Tag da, der Beginn einer ungewissen Reise. Hast mir noch im Kreissaal leise meinen Namen ins Ohr geflüstert und mir dadurch nicht nur mein Leben, sondern auch eine Identität gegeben. Vieles habe ich verändert, deinen Körper, deinen Alltag, deine Nächte, doch vermindert hat es deine Liebe zu mir nicht, trotz der Beschwerden und all des Verzichts. Du hast es lieben gelernt, mit mir den Tag zu erleben, mich zu tragen, zu pflegen, mit mir zu spielen, mir Milch zu geben, mich schlafen zu legen. Ich weiß, dass du jeden einzelnen Tag dein Bestes gabst. Auch wenn du das manchmal nicht so empfandst, verzweifelt und kraftlos vor mir standst und einfach nicht mehr weiterkamst, weil ich schon wieder dein Nein ignorierte und deine Nerven strapazierte. Und dennoch weiß ich, du warst da, hast mich begleitet in meinem Gefühlswirrwarr und mich in deinen Arm genommen, gemeinsam mit mir geweint, im nächsten Moment wieder gelacht und mit mir Quatsch gemacht. Liebe Mama, ich möchte mir gar nicht vorstellen, wie groß auch deine Ängste waren. Du kanntest die Gefahren dieser Welt, wolltest mir alles Leid ersparen, doch es ist unmöglich, sein Kind vor all dem zu bewahren. Und ich musste ja auch meine eigenen Erfahrungen machen, auch wenn es mal weh tat. Doch du gabst mir immer einen guten Rat, wenn ich dich darum bat, und manchmal sagtest du auch nichts. Du saßt einfach nur neben mir, dein Arm um mich und schautest mir in mein verweintes Gesicht. Du schenktest mir Wärme, Liebe und Geborgenheit zu jeder Zeit. So viel hast du für mich getan, was ich damals als selbstverständlich nahm, doch je älter ich werde, desto mehr verstehe ich, das war es nicht. Du hast dich für mich eingesetzt, hast mir Mut gemacht, hast mich unterstützt, mich zum Lachen gebracht, hast meine Gaben gesehen, an mich geglaubt, an meine Träume und Ideen. Und all das tust du bis heute. Auch wenn ich schon erwachsen bin, bleibe ich auf ewig dein geliebtes Kind. Liebe Mama, dank dir stehe ich heute hier, mitten im Leben und darf das, was du mir gabst, an meine Familie weitergeben. Du bist die beste Mama und du wirst es immer für mich bleiben. Dieses Gedicht ist ein Versuch, dir genau das zu zeigen und damit du nie vergisst, wie wichtig du für mich bist.